Ladies and Gentlemen, liebe Pelikane, willkommen zurück zu Dust, dem überaus behinderten Spiel. Ähm, letztes Mal sind wir, ich glaube, 450.000 Mal gestorben. Wegen Spikes, wegen Monstern, wegen Dummheit. Hauptsächlich wegen Dummheit. Und auch noch wegen Dummheit. Und ja, ich hoffe, diesmal machen wir es besser. Scheiß auf die. Holy shit. Das sah richtig cool aus, muss ich sagen, wie ich da hochgeflogen bin. Hab ich irgendwas zu essen? Nein, natürlich nicht. Warum sollten wir auch was zu essen haben? Voll unmöglich. Fängt schon wieder großartig an, Freunde. Ich bin auch gar nicht abgefuckt. Null. Keineswegs. Gar nicht. Das ist einfach richtig cool. Das ist einfach voll. So, jetzt öffnen wir die Kiste zum sechsten Mal. Und uns wieder die gleichen Sachen raus und sterben wieder an der gleichen Stelle. Hast du jemand mehr? Och, f***t euch Leute, man! Boah, da muss ich hin! Da muss ich hin! Da muss ich hin, hab ich gesagt! Ne, ich will nicht sterben, nicht sterben! Boah, Kambo Breaker! Und der ganze Rest. Ich hab eine Brezel gefunden. Scheiß auf den Silence! We did it! Finally! We saved the motherf***ing game! Yo! Bro! Ich muss Stuff von dir kaufen! Brezeln und shit! Ja, ich hab's mal! Ich bin Dust! Und das ist Fidget! Wer bist du? Ich bin Dust! Und das ist Fidget! Das ist Fidget! Ich bin Dust! Ich bin Dust! Wir kamen aus Mudpot, suchen den The Mudpots need your help. One of them is already close to death, but your healing will... You, a Surfacedweather, would dare to question my actions? Who do you think? I would question the motives of any creature, dainty or not, that would let their subjects perish without reason. I have felt the endless conflict as my waters ebb and flow through your land's Surfacedweather. I see this water satisfying the thirst of a creature much... A creature... like me? He leads a great army across these lands, spilling innocent blood and using my waters to give life to his campaign. But you are punishing innocents and guilty alike. Your own followers in Mudpots will die without that water. If their deaths are required to save this world, that is the sacrifice I am willing to make. You speak in petty terms. A person, a family, a village. Their deaths, same as you. I sense a terrible danger, Dust. I have seen where your path ends, lady Tethys, and I will not let you succumb to the same fate. To me. So be it, Surfacedweather. If you would raise your sword against me, then prepare to have your cursed soul. Wow. although I have to hate you, what you do is too. I don´t need to test that, Lucas. Now you don´t have to test that. Oh, that way,uxue the bad stuff, Izzy, and the dumb witch's joystick, Prince. I give it to dropper hill. I think he will autorize the snow on the island, though. Können. Ich will, dass sie so was gestunnt ist davon. Nicht irgendwie so eine Scheiße. Wenn ich hochspringe und angreife, muss der Counter kommen. Du nub. Heftige FPS Drops. Ich check das nicht. Ich greife an und na jetzt. Aber trotzdem macht das nicht genug Wie hat die mich denn getroffen? Ich bin durch die Das wird ein schwieriger Boss. Das wird ein sehr schwieriger Boss. Ah. Your transaction. kann ich hier scheiß gelaber überspringen haben ich will das überspringen also das ding ist wenn ich die so treffe macht das kein damage glaube ich glaube dann fällt sie nur zurück und dann macht sie die bubbles und wenn sie die bubbles macht muss ich angreifen weil die sonst einen überaus kleinen penis hat ja klar hallo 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 ich muss noch mal angreifen oh ich hab sie oh ich hab sie ich hab sie im block ich darf jetzt nur nicht abmessen boah ist doch knapp ah ich hab sie ich hab sie unter kontrolle easy peasy ich darf nur nicht zu greedy werden kein hit zu viel wer ist der könig des wasser schlampe können wir jetzt den kopf abschlagen genau genau ich hab sie ich hab sie ich hab sie ich hab sie Es gibt ein großartiges Städte, der Baron ist. Er ist ein General, und wenn du dir helfen kannst, er wird bereit sein, dass du in deine Reise zu Ende Ende des Gaios' Kampfkampagnen. Entschuldigung, Frau Tethys, aber wir müssen es machen. Ich kann es jetzt fühlen. Diese Lebensversorgung ist sehr lecker. Wie kann ich das... Wir haben keine Zeit für Verlust. Ist es ein Schuss? Ja, natürlich. Genau hier. Doch ich glaube, dass du bereits... Wir werden da in Zeit. Ich hoffe so, Fidget. Auf einmal wollte sie so richtig unser Freund sein und so. Not happening, bitch. Aber da oben ist ein neuer Skill. Wow. Okay. Okay, Fidget hat einen neuen Geschoss-Typ erlernt. Nein, ich wollte nicht hierhin warten. Ich wollte einfach nur Richtung... Heimat. Oh, alter. Einen kleinen Gaios' Schuss. Einen kleinen Gaios' Schuss. Das kann helfen, wenn wir auf die Ausflug zurückkommen müssen. Aber jetzt müssen wir... ...einhalb wir finden, einen... We'll get there in... ... und... ... und dann... ... und dann... es geht besser oh nein die wollen uns eine quest anbieten ach haltet es im armen an den quest sowieso nicht die haben alle irgendwelche quests ich werde nie wieder hier runter zurückkehren ich finde die area kacke als maul wo ist der spaß von seiner mutter ja wir laufen falsch nein schaaf oder muss ich für den typen schafe sammeln ja hier sechs stück ich glaube ich habe drei also fuck you nein mit der reden wir nicht die ist behindert was geht bro ich kriege jetzt ein löffel als heilige waffe es ist auch hier und ich es ist auch hier und ich Nein I'm so sorry too Nein Nein I'm so sad Yes Bidget We got the fire The water running What's wrong? No No, I forgot No But I think the hurt was just too hard on him Ha! Didn't you hear? I got the water running Master Let's get I don't understand We got the water running We did So what? It's like what Bopo's mother said When the life thread calls for you You must go He was fated to pass That doesn't excuse this, Ara Did you know? If I told you before Would you still have tried to save him? The village needed its water supply I would have gone And it doesn't matter what I knew And it is why there is hope for you yet What does that mean? Why is it that every time I make a decision You treat it like some kind of This is not the time nor the place That's right bitch And guess what is the perfect time and place? How many more have to die before you tell me who I am? Stop yelling Just Please Please I'm sorry And stop worrying about who you are You're dust You hear me? I don't care who you were I don't even care if you used to work for that general Wise words, Fidget Dust You're both right I'm worrying A wise choice Okay We're going to sleep or what? Okay well done, we're going to sleep Uh Fuck you all assholes Man that was so sad Fuck Goodbye my love Goodbye I'll miss you Bopo Bopo Thank you Dust Without you We wouldn't have any water You saved mud pot I only wish I could have done more No you did plenty You showed me what it means to be strong Pa is gone now So I gotta be strong from You're a good kid Bopo I think so too I also think he's happy I found I'm sorry Bopo But I have to go now You'll come back though right? You gotta I I can't I promise Are you okay Bopo? It just doesn't seem real What is it? Well I wish I could give him a proper send off you know My whole life even Not unless I help him Dust Do you think? Of course Thank you Thank you Honestly This isn't Okay I don't know Okay I don't know You're a snow flock We should bring him Pissar snow Dude Height small We'll bring him nothing Are you ready to leave? Dust I think so Yes Yes I know of the place she spoke of An old estate At the foot of the The sorrowing meadow It was not always called that Well that I'm just Okay Okay We jump in the direction of the sorrowing Visa Ashes to ashes Dust to dust Oh my brother Alles klar Leute Wir sind wieder an der Oberfläche Wir gehen jetzt zurück ins Dorf Und gucken mal demnächst was wir für Quests haben Oder auch nicht Und Wir sehen uns beim nächsten Mal Haut rein Ihr seid übelgeil Wir sehen uns beim nächsten Mal Wir sehen uns beim nächsten Mal 9